Danke, Deutschland, dass du eines der wenigen Länder bist, in denen ich nicht nur überleben, sondern sogar selbstbestimmt leben darf. Danke, Deutschland, dass du ein gutes Modell für das Gemeinschaftsleben in der Welt bist. Danke, Deutschland, dass du dich wieder vereinigt hast und ich so meinen Mann kennenlernen konnte. Danke, Deutschland, für die Freiheit. Danke. Für soziale Sicherheit, für Meinungsfreiheit und für Frieden. Danke, Deutschland, dass du zu deiner Schuld gestanden bist und dich trotzdem wieder aus dem Staub erhoben hast. Danke, Deutschland, für deine Gastfreundschaft. Die ist nämlich viel besser, als so oft behauptet wird. Danke, Deutschland, dass du für Sicherheit liebe. Danke, Deutschland. Danke, Deutschland, dass du mich so wohlhabend machst, dass ich arme Menschen unterstützen kann. Danke, Deutschland, für Karl Lagerfeld und dass du alle meine Träume wahr machst. Wirklich schön, hier zu leben. Danke, Deutschland, für die Möglichkeit, meine Meinung frei zu äußern, meinen Weg frei zu wählen und trotzdem immer mit offenen Armen empfangen zu werden. Danke dir, Deutschland, dass in dir die einzige wirklich menschliche und menschenwürdige Revolution stattfinden konnte in der Neuzeit, nämlich 1989. Danke, Deutschland, dass du meinem chilenischen Vater in einer sehr schwierigen Zeit eine neue Heimat geschenkt hast. Nur so konnte auch ich hier Wurzeln schlagen. Danke, Deutschland. Meine Eltern sind mit 2 Koffern hier nach Deutschland gekommen und durch Chancengleichheit und Fleiß durften wir eine neue Existenz in diesem Land aufbauen. Danke, Deutschland, für ein sicheres Leben. Danke, dass unsere 4 Kids in die Schule gehen dürfen. Danke, dass sie auch dort sicher sind und dass wir hier Familie leben dürfen. Danke, Deutschland. Danke für die schönen Zeiten.